Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash Silosi Let's Plays und auf dem Weg zur Arbeit hätten wir eins nicht gemacht, aber stört mich jetzt ehrlich gesagt gar nicht und darum tun wir uns da einfach die nächste Welt anschauen. Schleiche dich von hinten an Menschen heran und erschrecke sie. Bleib unentdeckt. Okay. Eine. Ah, da müssen wir jetzt ein bisschen vorsichtig sein. Wir wissen ja nicht, wo das die überall rumlaufen. Da sind wir, glaub ich, wieder am Ausgangspunkt, wo wir gestartet haben. Ja, dann müssen wir mal noch in eine andere Richtung gehen. Könnte man noch Wasser nachfüllen, aber Wasser brauchen wir ja ehrlich gesagt nicht. Dort hinten läuft noch ein umeinander. Und dann müsste irgendwo noch mal einer rumhaben. Und zwar da hinten. Okay. Mal wieder etwas anderes. Und da wär's schon wieder gsi von dieser Short-Folge. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.